Dann trafen wir uns in Neil Bogarts Büro bei Casablanca Records. Ihr sagte, ihr wisst zwar, wer ihr seid und so, aber ihr habt es uns noch nicht gesagt. Politiker haben eine politische Plattform, Hamburger haben Werbeslogans, aber wir wissen noch nicht, wofür ihr steht. Ihr solltet eine Hymne schreiben. Ich hatte dieses Wort noch nie gehört und keine Ahnung, was es bedeutete. Wie meinst du das, eine Hymne? Und er sagte, Sly and the Family Stone haben I Want to Take You Higher oder Dance to the Music. Songs, mit denen sich ihr Publikum identifizieren kann. Der Songtext sagt den Leuten, woran man glaubt und wer man ist. Es war eine clevere Idee, eine Art Schlachtruf, einen Erkennungssong zu haben. Wir fanden die Idee cool. Paul und ich fingen sofort an, auf der Gitarre herumzuspielen. Ich hatte einen Song namens Drive Me Wild geschrieben, in dem ich ein Mädchen mit einem Auto verglich, aber er hatte noch keinen Refrain. Paul sagte, warum machen wir keinen Partysong daraus? Ich wollte Rock'n'Roll-Prediger sein und diese unglaubliche Musik ehren, die das Leben zelebriert. Aber wie formuliert man das kurz und knackig? Ich habe die Gitarre genommen und gesungen. I wanna rock and roll all night and party every day. I wanna rock and roll. Das war klar und deutlich und brachte es auf den Punkt. Wir kombinierten die beiden Teile. Es war magisch. Das ist einer dieser Songs, wie Happy Birthday. Der Songtitel sagt schon alles. Das ist eine Weltanschauung. Ich will die ganze Nacht rocken und jeden Tag Party feiern. Vielleicht gibt es noch andere Probleme in der Welt, aber das überlassen wir anderen Bands. Ich will die ganze Nacht rocken und jeden Tag Party feiern. Habe ich auch schon gemacht. Das macht Spaß. Wir dachten, es würde eine große Hitsingle, aber es wurde vor allem auf Partys gespielt. Und kaum verkauft.